Okay, servus. Bin zurück bei Gothic 3 in der Gold Edition. Und wir befinden uns in Okara, im Rebellenlager. Und wir waren ja auf der Jagd, gell? Nach Wolfsfelle. Oh Gott, da ruckelt's. Und ich hoff einmal, dass in der Umgebung von Okara noch Wölfe sind. Ich brauch dringend die Felle. Für so einen verdammten Ork in Faring. Nimm die Waffe weg! Ja, sag einmal. Ja, mach, dass du wegkommst. Brennt dir der Hut, ha? Alter. Sind das Freunde, ha? Jetzt schau ich mal drauf in die Wälder. Da werd ich doch dann erst irgendwelche Wölfe finden, ha? Also pass auf. Irgendwo in die Richtung, da oben. Zuletzt, wie wir da unterwegs waren, haben wir einige Wölfe gesehen, gell? Aber auch ein paar umgebracht. Garstiger Schattenläufer. Scheiße. Ich such ja Wölfe. Aber warte mal. Ich glaub, die schaffen wir. Oh. Allerdings schaffen wir die grad mit dem Bogen, gell? Im Zweikampf nicht. Da bringen sie uns um. Kumpel, lauf. Oh Gott. Springt um mich. Leit, haut runner. Ja, wieder. Also blöd is er nicht, seht das? Ich wollt, der fallt runner. Hey, eine Taktik, ha? Er schleicht sich an. Spring! Wo is er? Er is weg. Ja, bin ich blöd, ha? Da is er. Er macht sich aus dem Staub. Nicht mit mir. Ich würd sagen, zwei Treffer noch. Einer. Jawohl. War der erste. Ein Horn und ein Fell. Beides Gold wert. Und der andere schlaft. Gleich nimmer. Wird schon. Das Blöde is, gell, die meisten Tiere schaff ich nicht mit dem Schwert. Da hab ich keine Chance. Oh Gott. Erledigt. Ja, gell, die garstigen Schattenläufer. Das war scheinbar eine Aufgabe. Ja, was is los? Scheinbar regent's, ha? Zumindest klingt es so. Ja, sag einmal, was is denn das da hinten? Schau dir das an. Ich such ja eigentlich Wölfe, gell? Aber jetzt find ich eine Burg. Wahrscheinlich hausen da Skelette, ha? Und tote Paladine. Was war das? Scavenger. Moment, die schnappen wir noch. Auf sie mit Gebrüll. Weg damit. Oh Gott. Ein ganzes Rudel. Köpfe ab. Du noch, geh her da. Aber diese Scavenger sind keine Herausforderung, gell? Was is denn das da? Herrscherkraut, jawohl. Muss zugeben, da hat ma keinen Überblick, gell? Wo ma hinschaut. Bäume. Was war denn das? Ein Hirsch. 50 Erfahrungspunkte. Ja, sag einmal, wird's jetzt finster? Ja, das war's eh. Jetzt werd ich auf jeden Fall mal in die Burg reinschauen. Mal schauen, was da drin is. Ich mach mich schon mal auf das Schlimmste gefasst. Zombies und Skelette. Fraser. Candela. Sag einmal. Sind das Banditen? Schau hin, keine Skelette. Ja gut, ich werd einmal diese beiden Herrschaften ansprechen. Na, auch auf der Jagd? Was jagst du? Ich habe schon alles gejagt, was es in diesem Land zu jagen gibt, Fremder. Aber mein Spezialgebiet sind Schattenläufer. Ich stehe auf die Hörner von den Biestern. So ein Zufall. Schattenläuferjagd? Darüber könnte ich dir einiges erzählen. Tatsächlich? Große Worte, würde ich sagen. In der Umgebung dieser Ruine gibt es zwei wirklich garstige Exemplare. Wie wär's, wenn du mir deine Jagdkünste mal zeigst? Die brauch ich dir nimmer zeigen, Kumpel. Die sind schon fort. Die garstigen Schattenläufer sind erledigt. Gut gemacht. Du hast ja echt was auf dem Kasten, würde ich sagen. Verkaufst du mir die Hörner von den Biestern? Hier hast du deine zwei Schattenläuferhörner. Besten Dank. Hier ist das Gold und zwei Heiltränke. Wow, das war auf jeden Fall ein gutes Geschäft. Jemand wie du wird bei den Rebellen in Okkara gebraucht. Rebellen in der Eisenerzmine? Da haben sie sich also versteckt. Clever, die Jungs. Das muss ich ihnen lassen. Zeig mir deine Ware. Ja, hat denn der? Oh, schau, Pfeile. Und Feuerpfeile. Nimm ich mit. Armeebogen. 15.000. Den kann ich mir allerdings nicht leisten, gell? Ich brauch die Kohle noch. Für einen Ork. Dafür kriegt er, pass auf, Bisonfell. Fell eines Schattenläufers, kann er auch haben. Hirschfell, weg damit. Zähne. Alles ausseh. Wildschweinfell, weg. Klauen. Weg das. Über 40.000. Ja, warte mal. Wie schaut's denn aus mit Okkara? Geh nach Okkara. Die Jungs brauchen Männer wie dich. Wenn du das sagst, in Ordnung. Wir treffen uns dort. Ja gut, er marschiert nach Okkara. Wie schaut's mit dir aus? Hey, du bist echt mutig, hier herumzurennen. Wozu braucht man Mut, hierher zu kommen? Na, bei den ganzen garstigen Viechern hier in der Gegend, es gehört schon einiges an Mut dazu, sich hier frei zu bewegen. Was machst du hier? Ich bin Jäger und jage Wildschweine. Oh Gott, er jagt Wildschweine. Und er mag, dass ich mitgeh. Lass uns Wildschweine jagen gehen. Ich sag doch, du bist mutig. Aber gut, du hast es so gewohnt. Folge mir. Ich weiß, wo welche sind. Kumpel, bei Wildschweinen bin ich lieber woanders. Das sind meine Erzfeinde. Ja, wo laufst denn du hin, ha? Er sagt Wildschweine. Oh Gott. Du willst es nicht begreifen, was? Die Sau kommt. Gottes Willen. Diese blöden Viecher, gell? Ja, was jetzt? Erledigt. Ich hab schon mal zwei Schweine erledigt. Gott sei Dank. Bevor se mich umbringen. Sag mal, Frazer, lebt der noch? Der ein Taktiker? Oh Gott, sie bringt mich um. Diese blöde Sau. Mitten in den Schädel. Ja, wird das schon noch was, ha? Stellt sich die an. Schlimmer als ich. Ja, weg da. Um dich ist es nicht schade. Ja, wo ist denn der jetzt hin? Kumpel. Goblin. Du, net um. Da ist noch so ein Mistvieh. Genau. Ein Treffer noch, ha? Net ganz. Um dich ist es nicht schade. Jetzt, Kumpel, hör mal zu. So, mein Freund, wie sieht's aus? Alle Wildschweine erwischt? Die garstigen Wildschweine sind erlegt. Gute Sache. Du weißt, wie man gewinnbringend jagt, was? Hier, nimm dies. Damit klappt es noch besser. Ja, wart einmal. Die Rebellen in Okkara könnten dich gut gebrauchen. Das kann ich mir vorstellen. Nun, mal sehen. Vielleicht gehe ich mal hin und sehe mir Okkara von innen an. Geh nach Okkara, jetzt. Na gut, wenn du darauf bestehst, ich seh's mir mal an. Ein wenig Erfahrung sammeln kann nicht schaden. Wir sehen uns, Kleiner. Kleiner, Kumpel. Bin der Große. Und ich wollt bloß Wölfe jagen, gell? Das Problem ist, ich hab noch keine Wölfe gefunden. Jetzt schau mal da uff. Geh mal weg da. Der Kleine kommt. Ein Schratt. Um Gottes Willen. Komm ich da uff? Oh Gott. Der rutscht runner. Das gibt's schon. Fräulein Grundstöckel. Die find ich schon. Bloß keine Wölfe. Die könnt ich irgendwie mit dem Schwert erledigen, gell? Die sind nicht so schwer. Kopf ab. Es sind keine Wölfe da. Schau dir das an. Ein Wolf. Triff ich bloß nicht. Wo ist der? Das war er. Schnell weg. Er ist sauer. Treibt er jetzt eine Taktik, ha? So, was spinnst du? Wo möchten die? Wolf! Braucht das Fell. Da ist er schon. Der möcht mich umzingeln. Du reißt dich jetzt um, gell? Ein Fell, immerhin. Jetzt ist die Frage, wie viele Felle brauch ich noch? Da hinten ist Okkara. Ich glaub, dass ich ungefähr 10 Felle brauch noch. Für den Ork in Faring. Oder neun. Irgendwo so in der Richtung. Wölfe. Oan hab ich noch gsehe irgendwo. Wolf! Wo bist du? Do is einer. Geh her do. Hab ein Leckerli. Ein Pfeil ins Hirn. War der Gnadenschuss. Jetzt hab ich zwei.